Stilste Nacht Der Flockenmasse klatscht ins Meer Der Winter fraß die Speicher leer Hier an der Küste rau und kalt Ächzt jedes Haus in Gottgewalt Das Mal am Tisch noch unberührt Ein blasser Mann am Feuer friert Sein Spiegelbild scheint unvertraut Die Stirn voll Schweiß, das Herz klopft laut Die Lippen singen rau ein Lied So wie's Stunden nun geschieht So kratzig ist die Kehle schon Vom zitternd müden Bariton Er wartet in der Einsamkeit Hat von den Liebsten sich entzweit Um sie zu schützen vor der Last Die schon seit Wochen ihn erfasst In seinen Ohren türmen sich Abscheulich, fremd und fürchterlich Die Stimmen, die er lang schon hört Die fast den müden Geist zerstört Raunen in Worten unbekannt Verzehrt, verworrenbar Verstand Von Dingen, die man niemals fand Und einem pestgetränkten Land Tief dröhnend dort vom Kirchenschiff Wie eine Woge stirbt am Riff Eilt segensschwerer Schall herbei Beschwingt sein Herz, belebt es neu Der tiefe Ton drückt's Raunen nieder Er hebt die Angstgefroren Glieder Als er sich aus dem Haus bewegt Nahe dem Algenfechtensteg Die gottgegebene Stunde naht Ein weiterer Schritt auf jenem Pfad Der ihm klar vorgezeichnet war Seit jener alte Archie war Sich seiner Bitte hat erbarmt Nachdem er strengstens ihn gewarnt Ihm jenes Buch hat offenbart Von kaltem Wort und alter Art Darin war in verworrener Schrift Die Rede von der Stadt am Riff In der ein alter Priester wohnt Der jeden Pilgerreich belohnt Der jeder Seele Frieden schenkt Sei sie auch tief in Leid getränkt Und stille süß und angenehm Um Lärm und Aufruhe zu entgehen Die Kirche ragt vor ihm empor Im Schneegestöber brummt sein Ohr Fühlt von der Glocke sich umgarnt Die dröhnt und lockt und schwingt und warnt Der weiche Schnee schluckt jeden Klang In ihm erblüht ein wilder Zwang Zu allen hoch zum Gottesheim Das ihm den Ausweg schenkt allein Noch immer singt er seine Lieder Daheim hallen dieselben wieder Wo seine Liebsten ihn verachten Am Tage vor den stillen Nachten Die kalte Salzluft reizt die Kehle In seiner Nähe weilt keine Seele Nur eine Möwe schreit verloren Über die Qual in seinen Ohren Mit jedem Schritt, den er vollbringt Der Chor des Schreckens lauter klingt Als sei's der Plan der Wahngestalten Ihn zwingen, zitternd einzuhalten Zu sterben frierend hier im Schnee Unweit der winterlichen See Wo irgendwo im trüben Wind Noch Hoffnung, Heil und Leben sind Doch bitter stemmt er sich dagegen Hält durch auf tonnenschweren Wegen Er klimmt den Hügel Stück für Stück Bis er die Klinke greift und drückt Das Kirchenschiff ist morsch und feucht Getaucht in dämmeriges Geleucht Von Kerzen dick und fast verbrannt Auf grauen Fliesen klebt der Sand Kaum Licht von draußen dringt herein In dieses kleine Gottesheim Vorn am Altar ein hagerer Greis Ihm abgewandt zitiert er leis Mit heiliger selbstvergessener Wucht Einen ihm nicht bekannten Spruch Der Seib voll klingt von Wand und Dach Wie ein aus Gott entsprungener Bach Die Welt ist eine harte Gunst Ein Stein in eines Dieners Hand Der wächst und wuchert unverwandt In seiner trüben Tage dunst Doch nicht zum Bauen ist er ihm Von höchster Macht gegeben Nur wer ihn schleudert ungestüm Kann wahres sein erstreben Wer sich nicht scheut die Saat zu brechen Noch ehe der Winter sich verzieht Und alles Falsche zu erstechen Auf dass die Pracht der Nacht erblüht Der Mann ergrüßt den Priester laut Als seine Worte enden Er dreht sich um und hält ein Buch In trockenen, rauen Händen Was führt dich her, verlorener Sohn In diesen kalten Tagen? Fragt er nun wispernd, unbetont Als wird die Stimme versagen Ich suche Heilung, werter Mann Von den Dämonenzungen Die in mir schreien Tag und Nacht Mit unerschöpften Lungen Der Priester nickt und tritt heran Umweht von Grabesdoft So alt und knittrig, morsch und matt Zerfällt fast in der Luft Ganz nah kommt er, bringt seinen Mund Schon beinah an sein Ohr Der Atem feucht und ungesund Ein Flüstern dringt hervor Mit diesem Dolch kann es geschehen Das Unwichtiges schweigt Dass sich die höchste Wahrheit nur In deinem Geiste zeigt Der Mann blickt zu dem Dolche hin Der in den Händen ruht Ein altes Stück aus Blei und Zinn Ergreifst mit frischem Mut Doch ehe er es berühren kann Der Priester ganz behennt Hat jenen Dolch zum Hefte fasst In seinem Ohr versenkt Er zieht ihn raus, wechselt die Hand Und sticht von neuem zu Zwei spitze Schmerzen, Blut im Sand Und endlich da herrscht Ruh Er hört die eigenen Schreie nicht Gequält von Schock und Leid Kniet nieder, still im trüben Licht Und fühlt sich doch befreit Endlich, so meint er, schweigen sie Die lästerlichen Stimmen Doch Hoffnung bleibt nur Fantasie Brüllen sie doch nun von innen Kein Laut der Störung legt sich mehr Über das Leichenklagen Über das Pandämonium Den Kanon aller Plagen Erschüttert will er schließlich fliehen Doch gibt es kein Wohin Er fühlt die Hand und fühlt das Ziehen Und gibt sich schließlich hin Der Priester lächelt ohne Herz Doch voll von seliger Wonne Hinter ihm öffnet sich ein Tor Zum Reich der kranken Sonne Einer bizarren, dunklen Welt An unmöglichen Küsten Wo windend, lüstern, unverstellt Die Leiblosen sich brüsten Er geht hinein und spürt den Sand So kalt an seinen Zehen Hört den Gesang, den niemand fand Spürt ihn ins Herz eingehen In stiller Wehmut lässt er jetzt Die Welt und alles liegen Die Ohren bluten, taub, verletzt So tot wie Herz und Frieden Bald schon sind seine liebsten Staub Verbannt aus Geist und Liedern Der fremde Sand klettert hinauf Zwängt sich in kalte Glieder Bald kaum noch menschlich schreitet er In Schwefelsorren winden Ihn treibt ein einsames Begehr Die Sänger aufzufinden Wenn euch das Video gefallen hat Unterstützt mit einem Like und kommentiert Und abonniert für weitere hohe Creepyposte Vielen Dank